Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Andacht zur Schmerzensmutter Herr erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus höre uns, Christus erhöre uns, Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Dreifaltigkeit ein einiger Gott, erbarme dich unser, Heilige Maria ohne Makel der Erbsünde empfangen, bitte für uns, Heilige Gottesgebärerin, bitte für uns, Mutter Christi, bitte für uns, Mutter unseres gekreuzigten Erlösers, bitte für uns, O schmerzhafte Mutter, bitte für uns, O tränenreiche Mutter, bitte für uns, O betrübte Mutter, bitte für uns, O verlassene Mutter, bitte für uns, O trostlose Mutter, bitte für uns, Vom Schwert durch Brute Mutter, bitte für uns, Du Königin der Märtyrer, bitte für uns, Du Mutter der Bedrängten, bitte für uns, Du Trösterin der Betrübten, bitte für uns, Du Helferin der Notleidenden, bitte für uns, Du Schutz der Verlassenen, bitte für uns, Du Stütze der Witwen und Weisen, bitte für uns, Du Hoffnung der Bekümmerten, bitte für uns, Du Stärke der Kleinmütigen, bitte für uns, Du Zuflucht der Sünder, bitte für uns, Du Heil der Kranken, bitte für uns, Du Hoffnung der Sterbenden, bitte für uns, Du Mutter der Barmherzigkeit, bitte für uns, Durch Deine Armut im Stalle zu Bethlehem, bitte für uns, Durch Deinen Schmerz bei der Weissagung Simeons, bitte für uns, Durch Deine traurige Flucht nach Ägypten, bitte für uns, Durch Dein angstvolles Suchen nach dem verlorenen Kind, bitte für uns, Durch Deine Betrübnis bei der Verfolgung Deines göttlichen Sohnes, bitte für uns, Durch Deine Angst und Not über Jesu Gefangennahme, bitte für uns, Durch Deinen Schmerz über Judas Verrat und Petri Verleugnung, bitte für uns, Durch die schmerzliche Begegnung mit Deinem Sohn auf dem blutigen Kreuzweg, bitte für uns, Durch die Marte Deines Herzens bei Jesu Kreuzigung, bitte für uns, Durch Deinen Todesschmerz bei Jesu Sterben, bitte für uns, Durch das Schwert des Schmerzes, das Deine Seele durchdrang, als das Herz Jesu durchbohrt wurde, bitte für uns, Durch Deine Klage um den heiligen Leichnam in Deinem Schoße, bitte für uns, Durch Deine Trauer am Grabe, bitte für uns, Durch Deine trostlose Verlassenheit nach dem Begräbnis, bitte für uns, Durch die Tränen, die Du um Deinen geliebten Sohn vergossen hast, bitte für uns, Durch die wunderbare Ergebung, mit der Du all Dein Weh ertragen hast, bitte für uns, O König des Friedens, O Königin des Friedens, bitte für uns, in all unseren Trübsalen, bitte für uns, in Krankheit und Schmerz, bitte für uns, in Kummer und Bedrängnis, bitte für uns, in Elend und Verlassenheit, bitte für uns, in Ängsten und Gefahren, bitte für uns, in der Stunde unseres Todes, bitte für uns, im letzten Gericht, bitte für uns, in der Welt. Ohl am Gottes, dass Du hinwegnimmst die Sünden der Welt, erhöre uns, Olam Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Bitte für uns, o schmerzensreiche Mutter, auf das wir würdig werden der Verheißungen, Christi. Lasset uns beten. O Herr, Jesus Christus, die geheiligte Seele der seligsten Jungfrau Maria, deine geliebte Mutter, wurde in der Stunde deines Leidens vom Schwert der Schmerzen durchbohrt. Wir bitten dich, lass sie jetzt und in der Stunde unseres Todes, unsere Fürsprecherin sein, bei deiner Barmherzigkeit. Der du lebst und regierst, der du lebst und herrschst von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Halle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, Er sitzt zur Rechten Gottes, des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Nachlass der Sünden, Auferstehung des Fleisches und das ewige Leben. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre, heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzündet. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Der erste Schmerz Die Weissorgung von Simeon Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, Gott, ihr auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, von dem dir, o Mutter Simeon, so schmerzlich geweißsagt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, von dem dir, o Mutter, Simeon, so schmerzlich geweißsagt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, von dem dir, o Mutter, Simeon, so schmerzlich geweißsagt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, von dem dir, o Mutter, Simeon, so schmerzlich geweißsagt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, von dem dir, o Mutter, Simeon, von dem dir, o Mutter, Simeon, so schmerzlich geweißsagt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, von dem dir, o Mutter, Simeon, so schmerzlich geweißsagt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, von dem dir, o Mutter, Simeon, so schmerzlich geweißsagt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gloria Patria et Filio Spiritui Sancto, secut errat im Principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde, bewahre uns vor dem Feuer der Halle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Erste Strophe Christi Mutter stand mit Schmerzen Christi Mutter stand mit Schmerzen Bei dem Kreuz und weint von Herzen, als ihr liebber Sohn dahin. Durch die Seele voller Traum, schneidend unter Todesschau'n, jetzt das Schwert des Leidens ging. Der zweite Schmerz Die Flucht Mariens nach Ägypten Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, mit dem du, o Mutter, nach Ägypten fliehen musstest. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, mit dem du, o Mutter, nach Ägypten fliehen musstest. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, mit dem du, o Mutter, nach Ägypten fliehen musstest. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, mit dem du, o Mutter, nach Ägypten fliehen musstest. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, mit dem du, o Mutter, nach Ägypten fliehen musstest. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, mit dem du, o Mutter, nach Ägypten fliehen musstest. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, mit dem du, o Mutter, nach Ägypten fliehen musstest. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gloria Patria, et Filius Spiritus Sanctum, secut eret im Principium, et nuncet semper, et in saecula saeculorum. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Zweite Strophe von Christi Mutter stand mit Schmerzen. Welch ein Schmerz, der aus Erkornen, da sie sah den Eingeborenen, wie er mit dem Toten rang. Angst und Jammer, Qual und Bangen, alles leidiert sie umfangen, das nur je ein Herz durchdrang. Der dritte Schmerz. Die Auffindung, die schmerzhafte Suche, die schmerzliche Suche von Jesu im Tempel. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, drei Tage lang so schmerzlich gesucht hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, drei Tage lang so schmerzlich gesucht hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, drei Tage lang so schmerzlich gesucht hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, drei Tage lang so schmerzlich gesucht hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, drei Tage lang so schmerzlich gesucht hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, drei Tage lang so schmerzlich gesucht hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gloria Patria, et Filiot Spiritus Sancta, secut erhet im Principia, et nun get semper, et in saecula saeculorum. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Die dritte Strophe von Christi Mutter stand mit Schmerzen. ist ein Mensch auf aller Erde, der nicht muss erweichet werden, wenn er Christi Mutter denkt, wie sie ganz von Wehts her schlagen, bleich da steht und alles klagen, nur ins Leid des Sohns versenkt. Der vierte Schmerz, die Begleitung auf dem Kreuzweg, die Begegnung auf dem Kreuzweg und die Begleitung. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unserer Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weiben und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, auf dem blutigen Kreuzweg begleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weiben und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, auf dem blutigen Kreuzweg begleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weiben und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, auf dem blutigen Kreuzweg begleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weiben und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, auf dem blutigen Kreuzweg begleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weiben und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, auf dem Kreuzweg begleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, auf dem blutigen Kreuzweg begleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünde, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gloria Patria, et Filio Spiritus Sanctum, secut eret im Principium, et nuncet semper, et in saecula saeculorum. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Die vierte Strophe von Christi Mutter stand mit Schmerzen. Ach, für seine Brüder Schulden sah sie in die Mord dulden, Geißel, Dornen, Spott und Hohn, sah ihn trostlos und verlassen, an dem blutigen Kreuz erblassen, ihren lieben, einsgen Sohn. Vater, unser Töte, du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, nach drei Stunden am Kreuze sterben sahst. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, nach drei Stunden am Kreuze sterben sahst. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Jungfrau, nach drei Stunden am Kreuze sterben sahst. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, nach drei Stunden am Kreuze sterben sahst. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Jungfrau, nach drei Stunden am Kreuze sterben wirst. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Jungfrau, nach drei Stunden am Kreuze sterben sahst. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Die fünfte Strophe von Christi Mutter stand mit Schmerz. O du Mutterbrunn der Liebe, mich erfüll mit gleichem Triebe, dass ich fühl die Schmerzen Dein, dass mein Herz im Leid entzündet, sich mit Deiner Lieb verbindet, um zu lieben Gott allein. Der sechste Schmerz, die Abnahme, Jesu vom Kreuz, die Kreuzabnahme, Jesu, Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen Leichnam du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen Schoß aufgenommen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen Schoß aufgenommen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen Schoß aufgenommen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen Schoß aufgenommen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen, dessen Leichnam du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen Schoß aufgenommen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, dessen Leichnam du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen Schoß aufgenommen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, dessen Leichnam, du, o Mutter, in deinem jungfröhlichen Schoß aufgenommen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit, Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Die sechste Strophe von Christi Mutter stand mit Schmerzen. Drücke deines Sohnes Wunden, so wie du sie selbst empfunden, heilge Mutter in mein Herz, dass ich weiß, was ich verschulde, was dein Sohn für mich erdulde, gib mir Teil an seinem Schmerz. Der siebente Schmerz Die Grablegung Jesu Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, trauend zur Grabe geleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, trauend zur Grabe geleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, trauend zur Grabe geleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, trauend zur Grabe geleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, trauend zur Grabe geleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Mutter, trauend zur Grabe geleitet hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gloria Patria, et Filio, et Spiritus Sanctum, sicud errat im Principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria, ohne Sünder empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unserer Zuflucht nehmen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Die siebente Strophe von Christi Mutter stammt mit Schmerzen. Lass mich wahrhaft mit dir weinen, mich mit Christi Leid vereinen, solang mir das Leben her, an dem Kreuz mit dir zu steh'n, unverwandt hinauf zu seh'n, ist so nach mein Herzbegeh'n. O du Jungfrau der Jungfrauen, mal auf mich in Liebe schau'n, dass ich teile deinen Schmerz, dass ich Christi tot und leide, Mater, Amst und Bittres scheiden, fühle wie dein Mutterherz, alle Wunden ihm geschlagen, Schmach und Kreuz mit ihm zu tragen, das sei fortan mein Gewinn, das mein Herz von Lieb entzündet, Gnade im Gericht erfindet, sei du meine Schützerin, Macht, daß mich sein Kreuz bewache, daß sein Tod mich selig mache, mich erwärmt sein Gnadenlicht, daß die Seele sich mög' erheben, frei zu Gott im ewigen Leben, wenn mein sterbend Auge brinnt. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Jungfrau, mit Schmerzen beweint hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, o Jungfrau, mit Schmerzen beweint hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, wir beten den Tränen Rosenkranz. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen. Gekreuzigter Jesus, zu deinen Füßen niedergeworfen, opfern wir dir auf die Tränen jener, die dich mit inniger teilnehmender Liebe auf deinem so leidensvollen Kreuzweg bekleidet hat. Gib, o guter Meister, dass wir die Lehren beherzigen, die uns die Tränen deiner heiligsten Mutter geben, damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen, dass wir gewürdigt werden, dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen. O Jesus, schau auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, schau auf die Tränen jener, die dich auf Erden über alles geliebt hat und die dich jetzt im Himmel noch glühender liebt. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutter Willen. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Tränen deiner heiligsten Mutterwelle. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutterwelle. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutterwelle. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutterwelle. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden über alles geliebt hat und die dich jetzt im Himmel noch glühender liebt. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, und sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Tränen deiner heiligsten Mutter. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte, um der Tränen deiner heiligsten Mutter will, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Tränen deiner, die dich auf Erden über alles geliebt hat und die dich jetzt im Himmel noch glühender liebt. O Jesus, schaue auf die Tränen deiner, die dich auf Erden über alles geliebt hat und die dich jetzt im Himmel noch glühender liebt. O Maria, Mutter der Liebe, der Schmerzen und der Barmherzigkeit, wir bitten dich, vereinige deine Bitten mit den Unsrigen, damit Jesus, dein göttlicher Sohn, an den wir uns wenden, im Namen deiner mütterlichen Tränen unser Flehen erhöre und uns mit den Gnaden, die wir erbitten, die Krone des ewigen Lebens gewähren möge. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.